In einem kleinen Städtchen in der Nähe von London hat vor langer Zeit die spannende Geschichte von Oliver Twist angefangen. Gerade neben dem Marktplatz ist ein grosses, hässliches Haus gestanden, dem die Leute einfach Armenhaus gesagt haben. Ein riesiges Eisengitter hat den Eingang bewacht. Es war ein elender Ort, wo arme Leute und obdachlose Kinder drin gelebt haben. Für eine dünne Suppe mussten sie vom Morgen früh bis zum Abend spät hart arbeiten. Etwa im Jahr 1850, also vor mehr als 150 Jahren, ist genau in diesem Armenhaus ein Bub geboren worden. Es war ein bitterkalter Winterabend. Draussen hat ein Schneesturm tobt. Die Leute im Armenhaus haben sich zitternd aneinander gedrängt. Plötzlich hat man ein schwaches Klopfen gehört. Sofort ist man schauen, wer das echt sei, so spät am Abend. Eine junge Frau ist draussen gestanden, die am ganzen Körper zittert hat. Sie hat ein Kind erwartet. Ihre Kleider waren durchnässt vom Schnee und ihre Schuhe waren ganz kaputt und verlöchert. Sie muss also zu Fuss einen weiten Weg zurückgelegt haben. Bitte lassen Sie mich rein, bitte. Weiter ist sie nicht gekommen. Sie ist ohnmächtig am Boden herabgesunken. 2 Männer vom Armenhaus haben die Frau in ein kleines Abstellkämmerchen getragen und dort in ein Bett mit einer dreckigen, geflickten Bettdecke gelegt. Unterdessen hat man einen Arzt bekommen. Noch in der gleichen Nacht hat die Frau nach einer schweren Geburt ihr Kind bekommen. Erschöpft ist sie im Bett gelegen. Ihr Gesicht war leichenblass. Eine ältere Frau, die dem Arzt geholfen hat, hat das kleine Kind in den Armen gehabt. Da hat sich die Frau langsam aufgerichtet. Gebt mir mein Kind. Ich möchte es noch anschauen, bevor ich sterbe. Der Arzt hat die junge Frau versucht zu beruhigen, aber sie hat ihre schwachen Arme nach ihrem Kind ausgestreckt. Und da hat die fremde Frau ihr das Kind in die Arme gelegt. Die Frau hat ihrem Bübli noch über den Kopf gestreichelt und hat ihm einen Kuss gegeben. Dann ist sie wieder ins Küssi zurückgefallen und ist gestorben. Ach Gott, das arme Ding. So jung hat sie schon sterben. Für die Mutter kann ich nichts mehr machen. Aber sorgen Sie wenigstens für ihr Kind. Selbstverständlich, Herr Doktor. Die Frau hat gut ausgesehen. Woher ist sie eigentlich gekommen? Ach, das weiss niemand, Herr Doktor. Gestern ist sie einfach vor dem Tor vor dem Armenhaus gestanden. Komisch. Der Arzt hat sich nachdenklich verabschiedet und ist gegangen. Weil niemand gewusst hat, wer genau die Eltern von dem kleinen Bübli waren, ist es als Waisenkind, also als Kind, das keine Eltern mehr hat, im Armenhaus geblieben. Der Mr. Bumble war zu dieser Zeit der Leiter vom Armenhaus. Er war ein dicker, unfreundlicher und hochnäsiger Mann. Immer hatte er einen Stock bei sich, mit dem er auch manchmal reingeschlagen hat. Aha! Schon wieder ein Bengel, der keinen Namen hat. Das letzte Kind habe ich Swabbel getauft. Also kommt nach dem Alphabet jetzt das T. Also nennen wir das Bürstli Twist. Ja, das ist gut. Oliver Twist. Das passt. Der Mr. Bumble hat dem Kind den Namen Oliver Twist gegeben. Es ist ihm gerade nichts anderes in den Sinn gekommen. Der Oliver ist mit anderen Kindern im Armenhaus aufgewachsen. Er hat keine schöne Kindheit erlebt. Nie hat er oder seine Kameraden ein freundliches Wort zu hören bekommen. Und immer wieder sind sie geschlagen worden. Auch zu essen haben sie zu wenig bekommen. Und viele haben gebrüllt in der Nacht. Nein, der Oliver und seine Gespönle haben es wirklich nicht gut im Armenhaus. Als der Oliver 9 geworden ist, hat er Besuch von Mr. Bumble bekommen. Wie alle anderen Kinder hat auch der Oliver Angst vor dem unfreundlichen Mann. Der Mr. Bumble hat ihn ganz ernst und streng angeschaut und gesagt: So, Oliver, du bist jetzt alt genug. Jetzt musst du dir dein Essen mit Schaffen verdienen. Der Mr. Bumble hat den Oliver zu dem Teil vom Armenhaus mitgenommen, wo die älteren Buben geschafft haben. Dort ist es noch schlimmer geworden als vorher. Die Kinder mussten dort vom Morgen früh bis spät am Abend krampfen und trotzdem haben sie fast nichts zu essen bekommen. Aber für die jungen Burschen, die noch am Wachsen waren und erst noch so hart arbeiten mussten,
ist der Teller mit magerer Suppe viel zu wenig gewesen.